Und einmal Eldos. Und wie gefällt dann Messi, dass er immer so... Digga, wenn er dieses Bild zeigt, hat er keine Angst vor Gott. Digga, wie sah denn der Kerl aus? Und Digga, das ist glaube ich nicht mal lange her. Ey, wie geht das? Hey Freunde! Digga, so sah doch nicht Eldos aus. Gefühlt ist er von heute auf morgen so groß geworden. Checkt ihr, was ich will? Fokus auf die Zukunft. Mach meinen Bruder herz, konzentrier dich. Smile. Digga, ich glaube... Oder das Bild haut mich aus den Socken. Digga, das Bild ist tough. Das ist fatal, ne Chat? Digga. Ich bin ein Digga, ich bin ein G.